Der Saval. Auto seltsam Genzi. Die Filmbilder hat der Auto seltsam Genzi selbst in Ostafrika gedreht. Der Saval, Leptailurus Saval, ist eine mittelgroße wilde Katze Afrikas, die meist auf ockergelbem Grund schwarz gefleckt ist. Der Saval erreicht eine Körperlänge von 70 bis 100 cm und eine Schulterhöhe von 54 bis 62 cm. Er hat einen kleinen Kopf mit großen und spitzigen Ohren. Seine Beine sind sehr lang, innerhalb der Katzenfamilie hat keine andere Art längere Beine. Außerdem hat der Saval einen mittellangen Schwanz, etwa 40 cm, und der Körper ist sehr schlank gebaut, 9 bis 18 kg. Dadurch wirkt er sehr elegant. Sein Fleckenmuster weist große Unterschiede auf, so gibt es Savale mit sehr kleinen Flecken, während andere große Flecken, die fast schon als Streifen gelten können, tragen. In Hochlandgebieten Ostafrikas, beispielsweise den Abiadare-Bergen in Kenia, sind bereits vollkommen schwarze Savale gesichtet worden, die man anfangs für eine eigene Art hielt. Verbreitungsgebiet des Savals. Savale bewohnen die Savannen Afrikas. Ihre langen Beine stellen eine Anpassung an das Leben im hohen Gras dar, denn sie ermöglichen es der Katze, über die Vegetation zu schauen. Der Saval fühlt sich umso wohler, wenn eine dichte Pflanzendecke vorhanden ist, da er hier mit seinen guten Ohren nicht eingeschränkt wird. Das Verbreitungsgebiet liegt südlich der Sahara, eine Unterart aber, Berber Saval, L.S. Constantina, lebte einst in den algerischen Küstenregionen. Durch starke Verfolgung ist sie in die Höhen des Atlas zurückgedrängt worden, wo sie nun am Rande des Aussterbens steht. Ausgerottet wurde der Saval auch in weiten Teilen Südafrikas. Die Gesamtpopulation wird allerdings von der IUCN noch nicht als gefährdet angesehen. Saval in der Serengeti. Der Saval ist ein dämmerungsaktiver Einzelgänger. Er ist ein reiner Fleischfresser, der Hasen, Mäuse, Erdhörnchen, Eidechsen und Wildhühner jagt. Dabei hilft ihm sein gutes Hörvermögen, da er damit durch die kleinsten Geräusche seine Beutetiere orten kann. In wasserreichen Wohngebieten haben sich manche Savale auf die Fischjagd oder sogar auf das Töten von Flamingos spezialisiert. An die Beute schleicht er sich nach typischer Katzenart an. Für gewöhnlich spielt er mit der Beute, bevor er sie tötet und frisst. Im Zoo werden Savale 20 Jahre alt, ihre Lebensdauer in freier Wildbahn dürfte um einiges niedriger sein. Savale haben wenige Feinde, werden aber manchmal von größeren Katzen wie Leoparden gefressen.